Es gibt nur eine Lösung für Filzläuse. Mein Paulchen. Worum es auch gehen mag, lasst mich bitte aus dem Spiel. Aspetta. Oder gehn ma schnell, wart emal. Des aktivier ich aa noch. Weil do muss ich widder zurückrenne. Do kriegt der Ezio die Krise. Eine Bank, wart emal. Was hast denn du? Fast 40.000? Nur damit. Ja, die eine Mission. Geht die do drum? So, es gibt jetzt ein Attentat. Des hab ich gar net. Wobei, is des die? Nein, is net. Meine Mission, wo krieg ich die? Ja, do is. Und, La Volpe? Wie geht's in Rom? Was hat er auf Lager? Sehr gut, Ezio. Die französischen und päpstlichen Truppen sind in Aufruhr. Dann ist es fast soweit. Ruft die Assassinen zusammen und holt Claudia. Sogleich? Ja. La ashaya vakin mutlak, bel kullun mumkin. Die Weisheit unseres Credos steckt in diesen Worten. Jetzt kommt der mit seinen Weisheiten hier. Wir arbeiten im Dunkeln, um dem Licht zu dienen. Wir sind Assassinen. Claudia, wir widmen unser Leben dem Schutz von Freiheit und Menschlichkeit. Mario, unser Vater und unsere Brüder standen einst an diesem Feuer, um das Dunkel zu besiegen. Jetzt gebe ich dir die Wahl. Trete bei. Ein toller Beitritt. Da werden erst mal die Finger verbrennt. Ihr und ich, wir waren uns in vielen Dingen nicht einig. Niccolò! Aber ihr seid genau das, was der Orden brauchte. Ihr habt den Angriff auf die Templer geführt und die Bruderschaft neu aufgestellt. Nun muss Ezio den Platz einnehmen, der ihm zusteht. Als Anführer der Assassinen. Ezio Auditore da Firenze. Von heute an seid ihr Il Mentore, der Hüter des Ordens und seiner Geheimnisse. Wo andere blindlings der Wahrheit folgen, bedenkend: Nichts ist wahr. Wo andere begrenzt sind von Moral oder Gesetz, bedenket: Alles ist erlaubt. So, jetzt bin ich scheinbar der offizielle Obermacker. Is eh mit Zeit worden. Warum dieser schnelle Sinneswandel? Ich war stets auf eurer Seite. Ich war es, der euch nach Roma brachte und der die Explosion verursachte, als ihr aus der Burg floht. Die Mercenarii, die euch im Kolosseum beschützten, waren auch meine. Nur, dass ihr es nicht wusstet. Maestro Machiavelli! Cesare kehrt allein nach Roma zurück. Und er reitet zur Engelsburg. Grazie. Nun? Es ist eure Entscheidung, nicht meine. Niccolò, hört bloß nicht auf zu sagen, was ihr denkt. Warum sonst sollte ich nach der Meinung meines besten Beraters fragen? Dann tötet sie, Mentore. Vollendet euer Werk. Ein guter Rat. Eines Tages schreibe ich ein Buch über euch. Tut ihr das. Fasst euch kurz. Ja, Bieri, bring en Film raus. Und das war der siebte Streich. Der achte folgt sogleich. Und dann hammer jetzt Sequenz Nummer 8, die Borgia. So, ich dät mol sagen, es geht ans Eingemachte mit die Rutzbummer. Neue Gegenstände beim Schmied. Wie schaut do aus? Jetzt hab ich Zeit. Die drei Amici. Finden und töten. Wie schaut's denn aus? Habts ihr Heit unten? Nix? Net, dass ich do springen und auf die Schnauze fall. Und, er rennt schon wieder. Da is immer der Schmied des Hauses. Wir reparieren und ändern Einbauten. Nix reparieren. Hey, komm mal jetzt. Was möcht er da? Also, das muss ich machen. Die Plattenstiefel. Ja, dann nimm ich gleich, nimm die da. Marke Seusenhofer. Genau mein Ding. Koscht doch 10.000. Die Schulterplatten, die repariert er mal. Und Schmiedemeister hat eine neue Keule. Der Kavalleriestreitkolben. Mailänder Schwert. Der Streithammer des Heerführers. Aktuell hab ich den da, gell? Schaden plus 4. Ja gut, ein bissel weniger Schutz, gell? Den kann ich verkraften. Nimm den. Ich mein, ein echter Anführer braucht einen richtigen Hammer, gell? Damit er austeilen kann. Exotica. Da, mir fehlt bei der Krempel. Einen Dolch. Aktuell hab ich den Knochendolch von Romulus. Die Ochsenzunge. Aber möcht ich den haben? Scheiß drauf. Das fällt mir auf. Und dann ein Song. Ist der Ezio glücklich, oder? Empfehlt uns an eure Freunde. Glücklich und bestens ausgerüstet. Pass auf. Wir wollten noch ein bissel was killen. Wow, das sieht man sicher nicht alle Tage. Und die drei Ziele, was waren denn das? Waren das Ausbilder? Sich an, wenn man vermutlich nur noch wenige Augenblicke zu leben hat. Aha, der da. Der da rumspringt. Runter hier, sofort! Runter. Rein hier. Ja, halt die Schnauze. Moment. Den möcht ich beschweren. Nu uff do. Bitte Beschwerde stelle. Wo ist er hin? Kuckuck. Runnerwatschen. Du wirst gleich runter! Weiter runter. Und, bist unten? Schon, oder? Du Volldepp. Ich sehe ihn nicht mehr. Da! Da! Ergreift ihn! Ich nix mehr da. Ezio, fort. Verschwunden im Nichts. Oh, sieh du, ha? Auf Krawall aus. Wenn du anhältst, darfst du dir deinen Tod aussuchen. Badabum, es gibt Rambazamba. Du, gell, bleib du. Hey, Mutter, wie schaut's aus? Tut der weh, du? Du, gell, bist du nicht dran? Und meine Schüler, wie schaut's aus? Respekt, hätt das. Ihr ließt mir keine andere Wahl. Haben die von mir gelernt. Der Fix, da liegt ein Haxen. Das ist der Dank von den Bürger. Dafür, dass du denen hilfst. Oh, ich denke mal, es war. So, pass auf. Einen Knaben hab ich noch. Den rett ich über den Haufen. Schätze, hier könnte man sich verstecken. Ich habe mit viel Glück neue Lieferanten gefunden. Gebe all meine Opulente oder gehbehinderte Bettler werden gebeten. Hier, du. Also, was schon gekriegt? Geht grad noch nicht hin. Jawohl. Braucht ihr Schellen? Nein, in die Schnauzen. Was, hat Zivilisten? War das hin? War keine Absicht. Hey, war er. Zuschlagen, jetzt! Umgebaut. Moment, liegt ein Panikausbrecher. Zuhauen. Ja, so, was ist da los? Jeder wollte vom Viertel, aber. Dort ist er! Auf ihn! Hoppala. War der Verkehrte. Findet Frieden. Der rennt da seinen Kumpanen zusammen, wie schaut das aus? Geht noch, oder? Ein bisschen. Und da sagt er jetzt, Romulus, aha, da hinten. Als hätt ich's nicht geahnt. Badabum, der Plan is, jetzt mit Dorfe, die noch freischalten. Wache, wenn man sie mal braucht. Andiamo! Aber das da drum, die letzte Mission. Gute Frage, oder? Alle Doktoren, hört her! Ein neuer Durchbruch aus Flandern in der Behandlung von Könnten eines Tages etwas bewirken. Der Grund des erneuten Auftretens der Malaria. Anzio wurden die Restauration zu drei An seiner Seite diese Città von den Ratten zu befreien. Wo ist das? Hey, Dico. Ja, pass auf. Das ist die Brücke zur Engelsburg. Lebenserwartung. Wo ist das Problem? Aber mein Türmchen. Den wollt ich noch freischalten. Das Büro der Beschwerdestelle des Vatikans wurde auf unbestimmte Zeit geschlossen. Und wo soll das sein? Da drüben oder was? Um in Würde das tragische Dahinscheiden des einzigen Beamten, Bischof Moretti, zu begehen. Die Herrschaften, mit entschuldigen. Schöne Engel. Ich bin ein Akrobat. Das ist ein Grund für diesen Es ist wohl keine in der Stadt. Die Räte der Rioni und die meisten Läden der Gildemitglieder besitzen die nötigen Wagen, die Verwundeten kannst du selber suchen. zu überprüfen. Die Strafen für Fälschung. Oh, Türmchen, wo bist du jetzt? Alle Doktoren, hört her! Ein neuer Durchbruch. Der Turm da drüben, oder wie? Haffi du. Ja, die Santa Maria. Ja, wie kommst du auf? Oh, Scheiße. Von der Seite? Ja, nicht, oder? Wie schaut das aus? Vielleicht hab ich von der Seite mehr Glück, hä? Freund der Nacht, wirst du lästig? Und davon. Bei Trümblem. Und, kann ma verzählen, wie ich do raufkommen soll? Also bis daher geht noch. Aber dann. Ja, ist gut. Hey, der ist schon gewohnt, da brauchst du einen speziellen Trick dazu. Okay, Freunde, wir haben's. Alle Aussichtspunkte erobert. Merkt das? 24 von 24. Pass auf. Einen Kurtisanenauftrag und eine Bank. Aber alles renovieren tu ich dann nimmer. Wir müssen dranbleiben. Wir können es schaffen. Das Geschäft ist nicht schlecht. Der hat nur 13.000. Ich glaub, das war doch die Christina-Mission, oder? Ich mein, ich kann das schenken. Aber die ist da hinten. Dät mi mehr interessieren. Nicht der Hellste, was? Paulchen? Bei Fuß. Da is der Paul. Wie, Romulus? Kein Drumherum mehr. Hol mi doch zur Engelsburg. Ho, ho. Hei, hei! Bei der Doktor, den hat er schon. Er habe ganze Familien erschlagen. Das Dorf Ferentino, welches vorübergehend keine Gäste mehr mit seinen wunderbaren Thermalquellen verwöhnen kann, hat stattdessen ein siebentägiges Pastafest angekündigt. Die Quellen bleiben die Hauptattraktion. Also, Paulchen. Ja, wir sind außen rundum. Da bin ich jetzt kein Chance, da hinzukommen. Der da vorne ist die Brück. Denn er wollte zur Brücke. Die rettet um, gell? Für Hinweise, die zur Ergreifung des berüchtigten Assassinen führen, winken eine Belohnung und der ewige Dank der Beim Autobahn. Was machst du da, Pilger? Oh, bravo. Ich dachte wohl, eine Lektion. Das ist ein Auto. Ist das dicht oder was? Gehst du ohne Erlaubnis nicht mal aufs Klo? Jawohl, Burm. Rambazamba. Oh weh, daran will ich nicht teilhaben. Der Große da. Ein Sperrgebiet, mir wurscht. Coraggio, amico. Ihr! Fasst ihn! Ja! Und die Damen? Immer noch sauer? Jedoch. Wobei, lauter Speerträger. Die sind ein bissel lästig. Und Fuchtler. Und die Kuttenbrunzer da. Die sind da mittendrin. Freunde der Lichter, erschlagt's en. Pass auf, der Hauptmission geht so rein. Aber jetzt mal mit dem Romulus. Wo mit mir? Jeden, der seinen Weg kreuzt. Er muss erledigt werden, subito. So, scheiß auf den. Komm mit, Junge. Gibt es denn nicht die kleinste Prise Verstand? Oh, Scheiße. Die drei lustigen Musikanten. Ich glaub, die brauchen a Watschen. Und? Du Depp. Ihr seid kein Musikliebhaber, verstanden? Richtig. Faxen mach ich gar nicht. Oh, Romulus, ich komme. Aha, da is er, der letzte Teil. Hast du den Weißen Ritter gesehen? Weißer Ritter? Der war der weiße Riese.